Ja. Hive, hive, hive. Hallo zusammen, wir sind wieder mit einem neuen Video. Jetzt sind endlich wieder mal wir beide dabei, nachdem der Flavio sehr viele Videos gemacht hat. Wir haben da einen Kollegen von uns dabei, der Janis. Der hat auch einen YouTube-Channel. Genau. Ja. Abchecken. Verlinken wir unter denen. Unsere heutige Idee vom Video ist so, wir haben uns Insekten gekauft. Und wir haben hier verschiedene Karten mit jeweils Insektenarten und der Zubereitungsart. Wir werden ein kleines Spiel mit diesen Karten hier machen und der, der die erste Karte zieht, muss ein Insekt ziehen und eine Zubereitungsart. See my ocean's deep, you just cracked the surface. Trust me, that's the furthest that anyone's went. 'Cause my feelings furtive. Cry me, don't need no kerchief. Look, we fight and I know that. And I make mistakes, but I'll hit the brakes if I hear that you're hurting. Also, wir haben jetzt unsere paar Mal gezogen. Wir gehen jetzt runter gehen grillieren Wir haben jetzt und gehen sieben kochen Mal halt. gezogen. Haben wir noch Für die einmal? Nein, komm, es ist fertig. Das langt. Wir werden uns alles gehen zubereiten und ja, ich denke, wir filmen währenddessen. Also, bis später. Ja. Also, wir haben hier unsere Materialien, da haben wir die vier Insektenarten und wir werden jetzt das halt kochen oder halt bröteln, je nachdem. Und ja, viel Spaß. Weiß jemand, wer frittieren? Nein. Nein? Robin hat hier ins kalte Öl das Zeug reinwerfen wollen. Flo, jetzt Macht's mal! Scheiß Junkies da. Sugar. Hm? Sugar, Sugar, Honey. Das kommt voll rein. Nein, ey, das langt voll. Ja, aber das Wasser kommt dann, ne? Jo, können wir da die Kamera noch einmal an? Was? Sieben Stück, mein Lieber. Ja. Das ist nicht bei rausgehen. Ey, mach's weg und fall jetzt von der Flamme, sonst geht doch. Das ist. Du machst das. Chefkoch. Komm, wir machen lieber ein bisschen zu viel als zu wenig. Ja. Ich will mega gerne. Ja, mach. Ich bewege sich, komm, was ich bewege! What the fuck? Alter, ja, das ist so eine Lappe. Wie steig auf das? Ich glaube, das ist im Fall schon gut. Jetzt, das ist verbrennt. Ich habe sie gerade nicht. Ey, nimm da raus, sonst verbrennt der auch. Der ist jetzt einseitig frittiert und fertig. Ich habe jetzt irgendwie nicht so viel mehr als Meat. Wow, Alter! Das ist schön drauf. Oh, geil. Alles. Janis, ja, es klappt nicht so gut dran. Ja, schau's mal an. Auch für Frittieren. Frittieren gewusst wie. Fertig Boss. Soll ich mal wegleeren? Wenn's nicht ist. Die waren Nein. krasse. Das sind echt weggeschossen. Ein Kind. Ich mein, darf ich mal? Nein, da ist kein Wasser drin. So, ich habe gemerkt, dass Frittieren eine ziemlich gute Idee ist. Und deshalb tue ich jetzt meine Maulwürmer nicht frittiert essen, sondern einfach mit Ahornsirup. Oh. Oh. Nein, nicht roh. Das sind nicht roh. Ich muss sie anbröteln. Also ich mach da mal so einen kleinen Schwenk. Ja, Das ist Stiefler. Ah, alles klar. Sind die roh? Nein. Nein. Nein, die sind wirklich kalt. Die sind roh, Alter. Nein, aber das ist egal. Nein, Das ist schau egal. das an, das ist Nein, die sind kalt. Die sind Alter, die sind roh. Schau, dreimal. Die sind Alter, die haben sie voll. Nein, Ich hab's gesehen. dreimal. Schau das an. Ist das roh? Ja, das ist roh. Okay, vielleicht ist es roh. Also, muss ich bissen? Man muss, Ja, du musst kauen. okay, man muss mindestens fünfmal kauen. Nein, nein. Doch, fünfmal. Nein, ich biss dreimal. Nein, fünfmal. Ja, Robin. Vielleicht schmeckt's ganz gut. Vier, fünf, okay, jetzt ist lecker. Ist schlecht. Nein, ich mit Erfolg hier. Geil! Das ist ein schmeckt, nein, das ist blöd, schmeckt. Das ist eine Vollfisch. Ist schon. Ich habe sehr meine erste Zucker gemacht. Zucker. Nein, ey, mach Schnitt an. Essen wir sie gleichzeitig. Ja? Das ist einfach Tsching, tsching. Zucker. Gut, Gut, dann esse ich. wir haben das. Bah. Auch kann ich nicht so leisten. Du bist ein Bier. Bah. Robin, darf ich einfach mit Senf? Nein. Oh nein, muss ich essen. Oh, Komm, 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 aber komm, bis zuerst treiben. Steck dir nicht gerade alles bis zuerst etwas ab und schau rein. Doch, sieht geil aus. Mach, aber bis richtig drin. In 3, 2, 1 und runter. Geil, crunchy. Es schmeckt wirklich gut wahrscheinlich. Schmeckt einfach nach Senf. Das Beste vor allem. Ohne Scheiß. Gut. Können wir jetzt das Bah. Bäh. Ich find's nicht so geil. Jetzt, so, ich mach halt teilweise. Alter, ich kann doch jetzt keine einzelnen Flügel essen. Bäh. Das ist echt gruselig. Flügel kann man nicht essen. Also, und der welcher jetzt Pussy vom Tag? Ganz klar. Euer und Janis. Also erstmal, Pussy, wir haben reingebissen, er hat alles genommen. Wir haben mega wenig Pussy genommen, er hat uns den ganzen Teller mit Honig und mit Senf dran. Jo, das ist sehr. Ich hab ein paar. Ja, nicht ganz spielen, ja, nicht ganz spielen. Ja. Ich hätte ja nicht so gespielt. Ja. Das war's gewesen für heute. Wir werden jetzt so schnell runterschlucken, ganz fertig und aufräumen und ja. Ciao zusammen.